Maria, meine Maus, ich liebe dich von ganzem Herzen. Ich bin so froh, dass du dein Leben mit mir teilen willst. Vor Gott und all den Leuten verspricht ich dir, ein guter Ehemann zu sein und versuche, dich jeden Tag glücklich zu machen. Jeder Mensch hat seine Fehler und meine kennt ja schon die meisten. Ich versuche aber allem, an mir zu arbeiten und ein guter Mann zu und vielleicht auch irgendwann ein guter Familienvater zu sein. Ich bin total lieb. Trage diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Andreas, vor Gottes Angesicht nehme ich dich um als mein Mann. Ich verspricht dir die Treue, Glück und Bösentum, in Gesundheit und Krankheit. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Ich kann dir nicht versprechen, dass wir alle gute Zeiten miteinander haben. Aber ich kann dir versprechen, dass ich alle an deiner Seite sein werde. Ich kann dir nicht versprechen, dass wir alle mit der gleichen Meinung sein werden. Aber ich kann dir versprechen, dass ich dich allen schätzen und hinter dir stehen werde. Ich kann dir auch nicht versprechen, dass wir nie traurig sein werden. Aber ich verspricht dir, dass ich dich allen halten, umarmen und trösten werde. Ich liebe dich, weil du bist, wie du bist. Weil du mich umnimmst, wie ich bin. Weil du mir Mut machst und für mich da bist. Weil du mit mir lachst, mit mir weinst. Und weil du an mich glaubst. Ich liebe dich, mein Schatz. Druck den Ring als Zeichen in zur Liebe und Treue. Ich liebe dich, mein Schatz.